Tochter des Walds, du Lebenverwandte, so lang von mir gesuchte, unbekannte, im fremden Kirchhof, wüt und winterlich, zum ersten Mal, o schöne, find ich dich. Von welcher Hand gepflegt du hier blüht bist, ich weiß es nicht, noch wessen Grab du hältst, ist es ein Jüngling so gescheuen Heil? Ist es eine Jüngfrau, lieb ich für ihr Teil. Im Nächtenheim von Schneelicht überbreitet, wo fromm das Ring an mir vorüberweidet, bei dir Kapelle am Kristallenteuch, dort sucht ich deiner Heimat zu breit. Schön bist du, Kind des Mordes, nicht der Sonne, dir wäre tödlich andere Blumenwunde, dich lehrt den Keuchenleib voll reif und Duft himmlischer Könnte, balsam süße Lund. In deines Dusens Grunnerfühle bildet ein Wohlgeruch, der sich nur kaum verkündet. So duftet er, berührt von Engels Hand, der Bühne bei der Mutter braut gewandt. Ich würde, ich würde, mohnend, an das Heil bemeiden, fünf Purpur-Tropfen, fünf und einzig Meilen, doch kindlich zierst du um die Weihnachtszeit. Lichtgrün bietet einen Hoch dein weißes Kleid. Der Elfe, der in Mitternächterstunde zum Panze geht, im Lüchtern hellen Grunnen. Vor deiner mystischen Glorie der Stöder Schei Möge nicht im Komfort und huscht vorbei. Dann verliegte die Einbe Lesung. Tschüss. In Mittern